Ciao zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Oh, meine Haare sind schon wieder so ultra lang, Alter. Ich muss fast jeden 2 Monate Haare schneiden. Das kann ich mir nicht leisten. Bitte spendet für mich. Bevor das Video losgeht, möchte ich noch schnell zum Voting vom Web-Videopreis verlinken. Merci vielmals für alle, die für mich gevotet haben beim Web-Videopreis, aber jetzt geht es noch in die Endrunde. Bis zum Sonntag, im 13. November, kann man noch für den Web-Videopreis voten, also bitte geht mal auf die Seite, geht zu diesem Button und tut ihn richtig vergewaltigen, bis er blühtet. Das wäre wirklich mega nice, wenn wir diesen Stern könnten zusammen mit heine. Ich brauche da noch eure Hilfe dazu, das wäre wirklich ultra nice, also merci vielmals für euer Voting. Also, aber in diesem Video soll es gar nicht um einen Webvideopreis gehen. Und zwar, wie vielleicht schon ein paar von euch gewusst haben, schaue ich wirklich mega gerne und oft Filme und Serien. Also gut, das machst du eigentlich schon fast automatisch, wenn du einen Netflix-Account hast. Aber es gibt da schon so ein paar Klischees bei Filmen und Serien, die euch sicher auch schon aufgefallen sind, wo man sich einfach nur so denkt, so: „Bruh, ist das dein Ernst? Bruh, bruh.“ Und das fängt zum Beispiel schon bei etwas sehr Einfachem an. Ist euch vielleicht schon mal aufgefallen, dass Leute, wenn sie in Filmen oder in Serien ein Telefon abnehmen, immer sofort wissen, wer dran ist, und immer sofort darüber Bescheid wissen, um was es eigentlich genau geht? Also die Leute einfach an, zack, abnehmen, ohne Begrüßung, einfach losschnurren und die wissen echt sofort, um was es geht. Ich meine, stellt euch das mal im normalen Leben vor. Ja? Okay, los ganz gut zu. Du hast genau eine Minute Zeit, um von dort zu verschwinden, sonst fliegt dir die ganze Bude in die Luft. Hallo, wer ist da? Wir haben keine Zeit für so etwas. Du musst von dort verschwinden. Die Bundespolizei ist unterwegs zu dir. Sie, kann ich Ihnen helfen? Ist alles okay? Keine Frage, los, mach einfach. Also wenn das ein Witz sein sollte, dann ist der nicht gut. Wissen Sie das? Dein Zeitfenster schließt sich. Los jetzt, sie brechen jetzt schwer bewaffnet durch die blaue Tür. Moment, ich habe gar keine blaue Tür. Ah, nicht? Oh, dann muss ich mich verwählt haben. Ja, das tut mir leid, ja. Ja, excuse, dann wünsche ich noch einen schönen Abend. Adieu, tschüss. Okay, ja, man kann jetzt sagen: Aber man kann ja immer sehen, wer anruft. Mi, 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 mi. Okay, ja, vielleicht sind sie auch nur super gescheit, das kann ja sein. Aber auch beim Beenden von einem Telefonat läuft es überhaupt nicht besser. Zum Teil hängt man einfach mitten im Satz das Telefon auf, so als wäre es für jeden klar, dass jetzt das Telefonat vorbei ist. Und weisst, dann bin ich direkt zu ihm her und habe ihm einfach ins Gesicht gesagt: „Noch einmal, Kollege, oder du liegst.“ Schon, das ist ja hure geil. So, welche Serie schauen wir jetzt? Also ich weiss ja nicht, aber für mich wäre das komisch. Also ich glaube, so würde auch viele Beziehungen in Bruch gehen. Du, Elia, ich weiss ehrlich gesagt nicht, wie das mit uns soll weitergehen. Du hörst mir ja nie zu. Ja, da hast du schon recht, ja. Mal, da muss sich etwas ändern. So, welche Serie schauen wir jetzt? Also, ich weiss ja nicht, was ihr habt, aber ich glaube, ich bin schon ziemlich für eine Beziehung geeignet. Es gibt aber noch etwas anderes, was in fast jedem gut gegen bösen Film vorkommt. Also stellt euch einfach vor, der Held wird vom Bösewicht gefangen und der will ihn ja klassischerweise umbringen. Und das gibt's ja noch relativ oft. Aber nein, wirklich jedes verdammte Mal gibt's eine gemütliche Konversation darüber, in dem der Bösewicht dem Held erzählt, was sein teuflischer Plan ist, und dann kann sich der Held ja gemütlich befreien, oder? Wieso nicht? Jedes Mal! So, ausgespielt, super Elia. Jetzt ist es vorbei mit deinem erbärmlichen Leben. Du wirst mir niemals durchkommen. Wieso willst du das der Menschheit überhaupt antun? Erzähl mir von deinem teuflischen Plan. Interessiert dich das wirklich? Ja, also, es wäre sicher interessant, aber wenn du nicht erzählen willst, ist schon okay. Nein, so ist es nicht. Aber eigentlich hat alles damit angefangen, als meine Freundin mit mir Schluss hat gemacht. Oh ja, das tut mir aber leid. Nein, das muss es nicht. Aber weißt du, als ich sie nachher mit so einem schmierigen Typ gesehen habe, und ich bin eigentlich wirklich kein Eifersüchtiger, bin ich dann schon ein bisschen hässig geworden und mit ihr wollte reden und habe dann auch per WhatsApp geschrieben, aber dann hat sie mich dann einfach blockiert. Dann habe ich mir auch gedacht, so, ja, weißt du was, dann baue ich halt einfach die Menschenvernichtungswaffe hin und dann ist dann mit dir auch vorbei, oder? Ja, das kann ich verstehen. Aber jetzt häng auf, gell, sonst gebe ich dir einen. Oh nein, wie hast du jetzt das geschafft? Okay, super, Elia. Das Spiel ist noch nicht vorbei. Das Spiel ist noch nicht vorbei. Mu, ha, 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 ha. Wirklich jedes verdammte Mal. Und das kommt nicht nur in den alten Filmen vor, das gibt es sogar in den neuen Filmen. Tut euch mal achten. Ich meine, wieso killt man ihn nicht einfach? Und dann wäre es dann auch vorbei. Es wäre doch so einfach. Ja, okay, vielleicht wäre es ein bisschen komisch. So, ausgespielt, super Elia. Jetzt ist es vorbei mit deinem erbärmlichen Leben. Du wirst mir niemals durchkommen. Wieso willst du das der Menschheit überhaupt antun? Erzähl mir von deinem teuflischen Plan. Nö. Also, ich weiss nicht, es würde auch viel Zeit sparen. Schreibt mal in die Kommentare, wie ihr das Video gefunden habt und ob ihr vielleicht auch einen zweiten Teil wollt sehen. Also, ich weiss ja nicht, aber es gibt noch relativ viel, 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 viel weiter andere. Weiter andere Filmklischees, so jetzt habe ich's dann. Wir haben außerdem auch noch die 3000 Abonnenten geknackt, also merci vielmal an jeden, der abonniert hat, das ist wirklich mega nice. Merci vielmal allgemein für eure Unterstützung, sei es beim Webvideopreis oder beim Abonnieren oder Weiterempfehlen von diesem Kanal, das hilft mir wirklich sehr weiter und das freut mich auch sehr. Es gibt außerdem hier noch so eine neue Endcard mit zwei Videos, die man auf Computer und auf Mobile kann andrücken kann, also probiert das mal aus. Und hier oben könnt man auch noch den Kanal abonnieren, wenn ihr wollt. In dem Fall sehen wir uns im nächsten Video, bleibt flauschig und in dem Fall ein Hilbe hin, wie ein Berner würde sagen, gell? Tschüss!